Okay, servus zu Gothic 3, die Gold Edition. Und es geht weiter. Und wir stehen immer noch in Nordmar. Aber wo? Pass auf. Wir stehen beim Hammerclan. Ach so, wart einmal. Da waren wir doch zuletzt unten bei dem Ofen, gell? Dieser sogenannte Schmelzofen oder Erzofen, wie auch immer. Und wenn ich mich recht erinnere, dann haben wir da unzählige Orks umgehauen. Aber ich glaub, wir sind noch nicht fertig. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Da muss ich nämlich noch mal runterschauen. Die Reste beseitigen. Alter, es ruckelt. Es ruckelt beim Hammerclan. Das war ein Mordsmassaker, gell? Da liegen unzählige Tote rum. Orks wie Menschen. Schön, wie's da ausschaut. Wer schreit? Kampfmusik. Wo ist der Gegner? Da werden wahrscheinlich noch ein paar kommen, gell? Schau, wie's da ausschaut. Überall die Leichen. Wer hat die alle weggehört? Die tu ich vernick, gell? Ich hab grad für diesen Saustall gesorgt. Jetzt pass mal auf. Sag mal, dieses Erz da hinten. Kann ich das abbauen? Eine Erzader. Geil, schön. Denn wenn ich mich recht erinnert, dann brauch ich für eine Mission einen Haufen Erz. Ja, ich seh schon, das wird ein bisschen dauern. Ich mach da kurz mal auf Minecraft. Bisschen Erz abbauen. Geh weiter, Kumpel. Hau rein. Dass das Erz grad so fliegt. Da hinten ist noch eine Erzader. Was ist das, ein Mühlstein? Den kann ich schenken. Gibt der da hinten? Schon, gell? Ja, pass mal auf. Ich brauch jetzt mal mein Schild wieder. Warum nicht? Was? Dieser blöde Bug, gell? Moment. Nein, der macht das nimmer. Moment. Schwert zücken. Und nochmal. Weg das. Jetzt hab ich 31 Erz. Wie viel brauch ich? Der weiße Hetzer. Ja gut. Den muss ich noch finden. Stein als Rüstung. Dafür brauch ich 100 Erzbrocken. Das kann doch ein bisschen dauern, gell? Ja, wart einmal. Ich muss da runter. Egal, Vieh. Ganz unten war ich noch nicht. Ja, schau dir her mal. Ein Elitekrieger. Mit einer Armbrust. Au. Meine neue Hosen zerschossen. Das kann ich für nicht ausstehen, gell? Wenn mir jemand meine Hosen durchlöchert. Aber es rennt nicht ab, gell? Mit den Gegnern. Da bin ich gespannt, wie viele da noch kommen. Weg, da ist der nächste. Ja, sag mal, spawnen die noch, oder wie? Nicht, oder? Das kann ich nicht vertragen. Geh weiter, du Lümmel. Dieser blöde Elite-Arsch. Weg damit. Und der nächste Kandidat, seht das? Das reißt gar nicht ab. Ein verblödeter Krieger. Auf jeden Fall ist er tot. Aber man muss dazu sagen, es ist ja gut, gell? Ich krieg en Haufen Erfahrungspunkte. Und gleich bin ich tot. Um Gottes Willen. Ein Schamane. Eigentlich wollt ich mich da gar nicht so lang aufhalten, gell? Ich wollt ja grad abkassieren und abhauen. Aber ich glaub, aus dem wird nix. Es reißt nämlich nicht ab. Der Schamane. Weiter, Schamane. Schau, hier drei Stück. Wo zur Hölle kommen die her? Es müsst ja eigentlich schon zu Ende sein, oder? Oder täusch ich mich? Weil wenn ich mich zurückerinnere, dann hab ich schon einige Anführer umgehauen. Geh weiter, Elite-Arsch. Und ich hätte vielleicht mal wieder zwischenspeichern sollen. Mann, ich hau ab. Ja, da ist ja noch einer. Wo kommst denn du her? Ein Speer. So mal. Ein Betrug. Jetzt seht ihr. Ich mach mal den da. Bevor das wieder nach hinten losgeht. Ein Krieger, ja gut, den haben wir gleich. Und dann haben wir noch einen Schamanen. Weg damit. Diesen Schamanen könnt ich eigentlich überlaufen, oder? Da ist er. So schnell ist er gar nicht. Sag ich doch. Da sind die Bayern ein bissel schneller. Okay, ihr Orks, wie schaut's denn aus? Habt ihr jetzt schon die Schnauzen voll? Wer geht denn da wie? Ich glaub, springen ist eine blöde Idee, oder? Ja, sag mal. Noch ein Schamane. Ja, so, mit dem, ich weiß ja schon, wo der Gegner kommen. Jetzt hau ich ab. Ihr könnt mich gern haben. Das Mann, ich reiß nie ab, ha? Wenn ich mich aber recht erinnert, dann gibt's noch einen zweiten Eingang. Und zwar soll der von außen irgendwo sein. Ja, pass auf. Das lass ich liegen. Das kann ich später immer noch abernten. Es ist auf jeden Fall eine heikle Aufgabe, gell? Muss ich zugeben. Was ist das? Der Anführer. Direkt, da liegt er. Einer von vielen. Jetzt muss ich mal von außen schauen. Ja, da links umeinander, schön wie's ausschaut. Von außen. Wo geht's denn von außen rein? Das is die Frage, gell? Wahrscheinlich irgendwo in dem Berg drin. Das heißt mal wieder, es is Suche angesagt. Ein Bison. Oh Gott, da war doch was, oder? Ein Bison. Ich brauch nämlich 12 Bisonfelle. Ein Bison. Hört mir auf. So weit sin se nicht, oder? Wobei. Doch ein paar mehr. Bleibt unten, da darf sich nicht gaffen. Ihr seid ein Bison. Keine Bergziege. Weg das. Sie hören auf meine Worte. Und alle weggert. Weg das. Schon mal gut Kasse gemacht. Wer denn das da? Ein Elitekrieger. Kommt der her? Bei dem helfe ich aber nicht, gell? Dass er sich auskennt. Und der nächste. Jetzt hab ich auf jeden Fall. Wart einmal. Bisonfell. Fünfmal. Da fehlt ein bissel was. Schau, das sind Orks. Der ist sauer auf mich. Sag mal, helf lieber deinem Kumpel. Dieser orkische Rotzleffe. Aber nicht mit mir, gell? Und durch die Rippen. Oh, ich seh's schon. Heit, mein ich, kommen wir nicht besonders weit, wenn's so weitergeht. Ich werde mir die Hütte schauen. Der muss ja irgendwo der Eingang sein, oder? Hätt ich gemeint. Wer? Schau dir mal das an. Schnapsbeeren. Wo ist der Eingang? Ich mein, das ist der Berg, gell? Und da muss ja irgendwo reingehen. Ja, was ist denn das da? Eine Bisonherde. Praktisch. Ja, geh weiter, seid mir nicht sauer. Es ist alles für den guten Zweck. Kommt das Dorf? Oh Gott. Da ist auch noch ein Oger und ein Bison. Das hab ich ganz gern. Au. Ein beißendes Bison. Ich glaab, im Nahkampf is das a bissel schlecht, oder? Jetzt is mir sauer, nik, oder? Man kann doch mir nik sauer sei, oder? Der is mir nimmer sauer. Du, Alter, werd zusammengeh. Hat der Scheitel gezogen. Jetzt hammer 11 Stück. Ganz gut.